Okay, Freunde, nächste Runden. Und wir machen diesmal ein Event. Ein bissel was zu verdienen, gell? Und zwar mach ich da. Was nehmen wir da? Assault. Ich mach mal das da. Ja, ist jetzt ein Zulu. Was ist los? Ja gut. Mir egal. Wahrscheinlich kommen noch andere Spieler noch, oder? Das ist meistens der Fall. Ja, Kumpel, wie schaut's aus? Start mal durch. Die Uhr tickt und wir starten durch. Runde 1. Was heißt Runde 1? Also, es ist wahrscheinlich ein Haufen Gegner kommen, oder? Aus jeder Ecke. Wer bist denn du? First kill. Der erste Kopfschuss. War immer noch der Beste. So, mal, du Kreatur. Hallo. Halt dich verlaufen, Kumpel. Es geht in die andere Richtung. So, mal. Ja, was soll das sein? Er darf da durch. Da darf ich nicht durch, ey. Ja, tu nieder. Einmal in die Schnauze. Mein Friedensprügel. Die doppelläufige. Wieso mal? Geht da irgendwo raus, oder wie seh ich das? Was war das? Die erste Welle? Mehr nicht. 15 Tote. Ah, da schau her. Jetzt hat. Runde 2 ist wieder draußen. Da schau her. War der erste Blindgänger. Einmal in den Arsch. Hätt das. Ein gescheites Schön. Und da liegt er. Der Lümmel. Oh, ich seh schon. Die Herrschaft machen ernst. Ja, da. Für jeden Deppen gibt's Prügel. Wo ist er? Da ist er. Diese Kreatur. Ja, da schau her. Jetzt hab ich Verstärkung. Good work. Pay your attention to the next round. Jetzt haben wir auf jeden Fall die Runde 2 geklärt, gell? 2 von 8. Runde 3, hä? Was heißt Runde 3? Geht da irgendwo weiter? Du, stirb mal, gell? Ich hab mir die extra Wünsche. Ja, geh weiter, gib mir Gegner. Wo denn das? Wer schreit? Moment, Munition. So, Mann, ist bald vorbei mit der Ballerei. Ja, gut. Get ready for the next round. 13 Gegner ermordet. Und Runde 4. Es werden natürlich immer mehr Gegner, gell? Pro Runden. Die müssen grad noch kommen. Wo ist der Nächste? So, da sind alle Gegner da drin. Ich krieg gar keine mehr. Ja, wo sind die? Schön alle da drin. Ein Beschiss. Bleibt nicht da. Er gibt eine Grillfeier. Da sind's. Her damit. Enemy down! Changing mag! Target down! Na gut, ich bin der Bestatter. Cover me, reloading! Der Bestatter der Nation. Enemy down! Cover me! Oh, Lümmel. Moment. Die Doppelläufige. Das Problem ist. Was hab ich jetzt? Nein. Pay your attention to the next round. Jetzt hab ich einen Flammenwerfer, ha? Round 5. Bin bereit. Ich brauch grad ein bissel Munition. Wo haben wir da eine? Da drin. Nein, wo ist die Munition? Geh, raus. Okay, bumm. Die Grillfeier ist eröffnet. Also da können wir nicht gehen mit dem Flammenwerfer. Ja, da. Wo sind die? Da sind sie. Die springen mal schon grad links, gell? Die wollen sich grillen lassen. Wer steht da draußen, du Schwein? Aber bin schon gut angeschlagen, gell? Zumindest war ich's. Bin wieder fit. Brenn, du Luder. Out of ammo. Out of ammo. Wie schaut's denn aus, Kumpel? Wo noch Gegner? Cover me, reloading. Enemy down. Reloading. Na gut. Pay your attention to the next round. 19 Gegner aufs Grausamste umgebracht. Wo ist die Munition? Da ist. Okay, sechste Runden. Jetzt glaub ich, kommen jetzt bald mit die großen Gegner. Das war kein großer. Das war grad ein Toter. In die Beine. Und in die Schnauze. Gotcha. Wer stört? Schau mal, wer schießt da? Ja, da unten, stell dich nicht so. Frag out. Na gut. Ein bissel erschossen, gell? Aber grad ein bissel. So, mir steht sie an. Cover me, reloading. Wer schießt? Ah, da unten. Aber es geht noch, gell? Da san schon mal schlimmere Wellen kemma. Na, schau mal. Kommst denn du her, ha? Der Depp is von der Trepp runnergefallen. Weg das, auf die Schnauze gefallen. Hostiles neutralized. Get ready for the next round. Oder der hat grad vier erschossen. War ein relativ schlechter Schütze, ha? Auf jeden Fall, Runde 7. Kumpel, reiß di zusammen. Du musst mehr schießen. Der Feind kommt. Oh Gott, jetzt kommen die Großen. So, runter. Feuer von rechts. Ja, gut. Need some ammo. Der war von meiner, gell? Cover me, reloading. Wer steht da? Oh Gott, der Große. Ab sofort bin ich Exorzist. Ich treib euch den Teufel aus. Warte mal, ich Deppen, da bin ich. Die laufen alle vorbei. Check your target! Sag mal, bist du wahnsinnig? Was haben wir da? Giftgas. Check your target! Pass auf, Gegner. Von da hinten irgendwo. Da drin, ha? Na gut. Hostiles neutralized. Get ready for the next round. Wieder mal 16 Gegner hingerichtet. Jetzt brauch ich allerdings mal ein bisschen Munition, gell? Um die letzte Runde zu überleben. Nein. Alles nur geklaut. Gezogen und geraubt. Wo ist der Gegner? Oh Gott, mitten in die Schnauze gebrannt. Also, gescheite Sau, ha? Wer schießt da? Mit der Flammenwerfer. Ah, das ist Wacko, oder? Ja, mit der Keule. Der Neandertaler. Kumpel, reiß di zusammen. Lass mir Gegner übrig. Throwing frag! Jawohl. Gegner von hinten, ha? Dieses Ding da. Ja, so, mein Kumpel. Bloß du bist Dampf ab, oder wie? Ja, wie schaut denn aus? Ich könnt ein bisschen Nachschlag vertragen, gell? Runnergefallen. Hinter mir. Ja gut, 15 erschossen. Das heißt, ich hab das Spiel gewonnen. Great work, team. Weg das. 122 Gegner erschossen.